Ich hole meine Silvertone. Du darfst nur darauf spielen, wenn du auch singst. Ah ja, okay, schon klar. Je öfter ich Nein sage, desto mehr denkt ihr, dass ich mich nur noch mehr bitten lassen will. Ja, genau. Ja, aber ich bin kein dressierter Pudel. Ich dachte, singen sei einfach der Ausdruck von Seelenfreude. Ja. Gut. Das ist, das hier ist alt. Sollte Joe gefallen. Was soll das? Was? Was soll das? Was tust du? Na, das ist Mikes Part. Lass das. Es ist Mikes Part. Ich weiß, was das ist. Du sollst es lassen. Ich weiß, was das ist Mikes Part. Ich weiß, was das ist Mikes Part.